herzlich willkommen in Düsseldorf, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und auch das Anschnallzeichen über Ihrem Sitz wieder erloschen ist. Im Namen von Niki, Air Berlin und der gesamten heutigen Besatzung möchte ich mich nun recht herzlich bei Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie hatten heute einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord und wir würden uns sehr freuen, Sie bald wieder auf einen unserer nächsten Niki-Flüge begrüßen zu dürfen.